Herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe vom Geklauten Witz. Ja, und heute machen wir doch den, wo vielleicht könnten wir mal einen machen, wo ich vielleicht ein bisschen höher, leitende Position zum Beispiel, so ein bisschen etwas höher. Elektriker. Nein, also chefmäßig so Teppichetage. Aha. Ja. Ja. Da habe ich genau den richtigen für dich. Wie wär's mit Projektleiter? Projektleiter. Wow, wie das schon tönt. Ja, super, mach ich das. Also. Wo bist du? Ich bin halt der am Telefon, weißt du, der Helpdesk, weißt du, der, der sich um den Computer kümmert. Ja, gut. Ist gut. Und ich bin der Projektleiter. Läuft. Ja, genau. Gut, dann gehen wir an den Helpdesk, ich gehe in mein Büro. Also. So. Parat? Ich Jawohl. wäre parat. Helpdesk, grüezi. Grüß euch, da ist Meier vom dritten Stock. Grüezi, Herr Meier. Wie kann ich Ihnen denn heute behilflich sein? Hören Sie, mein Monitor ist dunkel. Nix, niente, es geht überhaupt nichts. Sind Sie denn heute schon mal runtergefahren? Ah, ich nehme immer die Stege. Und übrigens, ich bin im dritten Stock. Ja, ist gut, Herr Meier. Dann, zweite Frage, haben Sie den Monitor eingestellt? Ja, selbstverständlich habe ich den eingestellt. Was haben Sie denn das Gefühl, mit wem das jetzt zu tun haben? Gut, Entschuldigung, Herr Meier. Dann machen wir es doch so. Dann tun Sie ihn mal abstellen. Ja, Moment bitte. Jetzt geht er wieder.